Manche Dinge sind klein, aber gewaltig in ihrer Wirkung. Sura al-Ikhlas ist nur 4 Verse lang, doch sie trägt das Gewicht des Tawhid und den Kern unseres Glaubens. Sie verändert dein Herz, schützt deine Seele und kann dich ins Paradies bringen. Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte: Ist einer von euch nicht in der Lage, jede Nacht 1/3 des Korans zu rezitieren? Die Gefährten wunderten sich. Dann erklärte er: Sura al-Ikhlas ist 1/3 des Koran. Diese Aussage ist keine bloße Zahl, es ist eine Bewertung ihrer inhaltlichen Tiefe, denn der Koran besteht aus 3 zentralen Themen: Tawhid, Gebote und Geschichten, und Sura al-Ikhlas enthält den gesamten Kern des Tawhids. Etwas außerhalb von Medina liegt ein Ort mit gewaltiger Bedeutung, Masjid al-Quba, die erste Moschee, die unser Prophet eigenhändig bauen ließ. Wer darin betet, so sagt er, bekommt den Lohn einer Umrah, eine besondere Belohnung, überliefert bei Tirmidhi. In dieser Moschee leitete ein Mann aus den Ansar regelmäßig das Gebet. Die Menschen bemerkten, dass er immer wieder dieselbe Sure rezitierte, und zwar in jedem einzelnen Rak'a nach der Fatiha, Sura al-Ikhlas. Eines Tages fragten ihn die Leute: Warum liest du diese Sure in jedem Gebet? Er antwortete ruhig und überzeugt: Weil sie die Eigenschaften des Allerbarmers beschreibt, und ich liebe es, sie zu rezitieren. Als sie dies dem Propheten berichteten, sagte er eine Aussage, die bis heute Herzen bewegt: Sag ihm, seine Liebe zu ihr hat ihn ins Paradies gebracht. Diese Begebenheit zeigt, wahre Liebe zu Allahs Eigenschaften ist nicht nur ein Gefühl, sie zeigt sich im Handeln. Wenn wir also sagen, wir lieben Allah und seinen Gesandten, so müssen wir auch durch Taten den Beweis liefern. Der Mann las die Sure nicht aus Pflichtgefühl, sondern aus tiefer Verbundenheit. Und Allah ehrte ihn dafür mit dem Eintritt ins Paradies. Was wäre, wenn auch wir beginnen, diese Sure nicht nur zu rezitieren, sondern zu lieben? Diese Liebe ist nicht bloß emotionale Zuneigung, sie ist innere Verbindung zur Bedeutung. Es ist das Verinnerlichen von: Er ist Allah, der eine, der Absolute, der ohne Anfang und ohne Ende ist. Liebe im Islam zeigt sich in Taten. Wer Sura al-Ikhlas liebt, macht sie zu einem Teil seines Lebens. Man kann den Tag mit ihr beginnen, in den Sunnah-Gebeten von Fajr. Man schützt sich mit ihr durch das Rezitieren vor dem Schlafen, gemeinsam mit Sura al-Falaq und Nas. Man beendet sein letztes Gebet, das Witr-Gebet, mit diesen wertvollen Ayas. Man bringt sie in seinem Dhikr, weil sie das Herz erinnert, wer Allah wirklich ist. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selber pflegte, vor dem Schlafen 3-mal Sura al-Ikhlas, al-Falaq und al-Nas zu rezitieren, dann mit den Händen über seinen Körper zu streichen, um sich Allahs Schutz anzuvertrauen. Nicht als Ritual, sondern aus echtem Vertrauen. In einer Welt voller Ablenkung und Täuschung ist Sura al-Ikhlas wie ein Lichtstrahl. Sie bringt uns zurück zum Zentrum, Ahadun Ahad. Wenn du in einer Krise steckst, wenn du dich fragst, was der Sinn ist, lies diese Sura langsam, verstehe, was du da sprichst. Er ist Allah, der eine. Keiner kennt dich so wie er, der Absolute. Du brauchst dich auf nichts außer ihn zu verlassen. Er zeugt nicht und wurde nicht gezeugt. Er ist nicht wie du, aber er versteht dich vollkommen. Nichts ist ihm gleich, niemand kann dich retten wie er. Diese 4 Verse klären das Herz. Sie bringen inneren Halt, denn wenn du Allah richtig erkennst, kannst du dich nicht mehr verirren. Der Gesandte Allahs sagte, dass das tägliche Rezitieren dieser Sure gemeinsam mit Falaq und Nas ein Schutz vor allem Bösen sei, vor Neid, Zauber, Djinn, bösen Blicken oder auch vor Angst, weil sie das innere Fundament festigt. Wer in Tawhid gefestigt ist, zittert nicht vor Shaitan. Er kennt seinen Herrn und ruft nicht nach Menschen, Talismännern oder Aberglauben. Diese Sura macht das Herz stark, frei und ruhig. Ein Kind, das sie mit Bedeutung lernt, hat ein Schutzschild fürs Leben. Die Gelehrten sagten, wer Sura al-Ikhlas verinnerlicht, der hat bereits 1/3 der Koranbotschaft in sich aufgenommen. Aber das reicht nur dann, wenn du es lebst.
Diese Sure ist nicht nur ein Text zum Auswendiglernen. Sie ist ein inneres Bekenntnis, eine tägliche Erneuerung des Glaubens, eine Erinnerung, du bist nicht allein, du brauchst nichts außer Allah und niemand ist ihm gleich. Vielleicht hast du diese Sure 100-mal gelesen, vielleicht war sie für dich immer nur eine von vielen, aber vielleicht beginnt ab heute etwas Neues, dass du verstehst, was du liest, dass du fühlst, was du sagst und dass du lebst, was du glaubst. Denn manchmal sind es die kleinen Dinge, die dein Leben verändern. Manche Wege geht man nicht allein. Wenn du offen für neue Themen bist, bleib gern dabei.